kein anderes Gefühl zieht es uns aus dem Alltag fort, in fremde Länder bis ans andere Ende der Welt. Australien hat mich schon immer fasziniert. Zuerst war es nur ein Traum. Ein Jahr lang unterwegs sein im eigenen Auto. Immer dort entlang fahren, wo die Nase hin zeigt. Wenn man es wirklich will, werden Träume wahr. Vor einem Jahr habe ich meine Wohnung in kleine Kisten verpackt und den Rucksack umgeschnallt. Dann stieg ich in ein Flugzeug und flog los. Australien ist Freiheit. Nie zuvor war ich so lange von zu Hause fort und zum ersten Mal lag mein Leben vollkommen in meiner Hand. Das Ziel war der Weg, 20.000 Kilometer auf dem Highway 1, rund um den roten Kontinenten herum. Auf meiner Reise sah ich die aufregendsten Dinge, die man sich nur vorstellen kann. Die glitzernden Wolkenkratzer von Sydney und das Feuerwerk über der Oper, die lebhafte Künstlerszene von Melbourne und das entspannte Szeneviertel St. Kilda. Im wilden Tasmanien reiste ich einen ganzen Monat lang, immer auf der Suche nach handzahmen Wombats und neugierigen Wallabies. Zurück auf dem Festland kletterte ich auf der Suche nach versteckten Koalas durch dichte Eukalyptuswälder oder fahnete im Dickicht der südaustralischen Nationalparks nach Riesenkängurus, Dingos und ganzen Emu-Familien, die zu mir in die abgelegenen Straßen patrouillieren. Im Herbst fuhr ich auf der Great Ocean Road, vorbei an den 12 Aposteln und durch das Weinanbaugebiet Barossa Valley. In Adelaide blieb ich gleich mehrere Wochen, ehe es 1200 Kilometer lang durch die Nullarbor ging, dem größten Sandsteinplateau der Welt und einem Ort voller Sagen und Mythen wie der geheimnisvollen Nullarbor-Nymphe. Den Juni verbrachte ich in den satten Grasauen von Westaustralien und den Rest des Winters in Perth, der isolierten, schillernden Metropole, die von allen australischen Städten als die schönste gilt. Als der Frühling kam, zog ich weiter die Westküste hoch, vorbei an den orange glühenden Säulen der Pinnacles Desert und hinein in die farbenprächtigen Meere aus blühenden Wildblumen und goldgelber Savanne. In der Shark Bay fütterte ich Delfine, am Ningaloo Reef schwamm ich mit Schildkröten und Haien und die buntesten Korallen. Nur weiter in den Tropen, wo Krokodile und giftige Quallen das Meer bevölkern, blieb ich lieber am Strand. Wenn sich Wellen haushoch an Land schoben, sah ich Surfern bei akrobatischen Kunststücken zu und vor Brooms weißen Stränden und tiefroten Felsen träumte ich vom ewigen Sommer und genoss die gelbe Sonne am türkisblauen Meer. Je weiter ich in den Norden vordrang, desto einsamer wurde es und über Tage hinweg sah ich nichts anderes als die schroffen Formationen der Kimberley. Nur vereinzelte Roadhäuser und Aboriginal-Siedlungen erhoben sich alle 100 Kilometer aus dem Nichts. Orte fernab von jeglicher Zivilisation, versteckt im dichten Wuchs der nördlichen Nationalparks, zwischen tiefen Schluchten, tausenden Wasserfällen und einem Dutzend warmer Quellen. Dort erlebte ich Buschfeuer bei Nacht und bei Tag, ertrug die tropische Schwüle der übergroßen Landschaft Darwin und auf der Rückfahrt im historischen Garden die surreale Hitze des Never Never Land. Es war ein Jahr voller Begegnung und Bewegung. Immer unterwegs im Karawanenstrom der Rucksackreisenden, die in Kombis und Minivans von Stadt zu Strand pilgern und unkompliziert in den Tag hineinleben. Wenn der Ausblick gefiel, schlug man das Nachtlager auf, freundete sich mit anderen Backpackern und der Tierwelt an und lernte ein Land kennen, das wie kein anderes für das Reisen steht. Ein Ort fern vom Alltag, in dem es immer noch etwas zu entdecken gibt. Vor allem das Leben und sich selbst. Das war mein Australien und meine Sehnsucht. Und eines Tages komme ich wieder.